Es ist mal wieder soweit, ein neues Auto wird abgeholt und natürlich, das ist für mich auch ein besonderer Tag, habe mich da auch schon lange drauf gefreut, weil es auch kurz davor war, dass es gar nicht mehr geklappt hat. Aber nichtsdestotrotz, heute ist es soweit, der neue Geschäftswagen wird abgeholt und schauen wir uns mal gleich an, was es wird. In den nächsten paar Sekunden werdet ihr es sehen, aber wie ich es auch schon mal im Porsche-Video gesagt habe, ich bin ja immer ein Freund davon, die lokale Wirtschaft zu unterstützen und deswegen bin ich auch da treu geblieben. Viel Spaß dabei! Fairerweise sind die Portionen größer geworden. Wie war das Essen? War sehr gut. Wurde zwar auch umgestellt von Buffet auf, dass man jetzt hier bedient wird und nur noch so 2 Dinge kriegt, aber gute Portionen. Ja, da hilft der GLC aber nicht lange. Junge. Also jetzt haben wir gerade angemeldet, Check-in gemacht, gegessen und ja, soweit alles vorbereitet. Und jetzt warten wir gerade auf die Übergabe des Fahrzeugs. Das ist ein bisschen gemein, weil wir sitzen hier und da steht das Auto schon. Jetzt müssen wir allerdings noch warten, bis jemand ready ist und uns das Auto dann zeigen kann. Das kriegen wir immer offiziell übergeben. Da warten wir jetzt noch sehnsüchtig. Guten Tag. Hallo. Ich bin gleich zurück zum Fahrzeug. Lieferzeit so lange her, weiß ich gar nicht mehr genau, welche Ausstattung ich damals gewählt habe, weil ich wusste nicht. Was ich jetzt auch zum Beispiel gesehen habe, Sie haben ja das Luftfederfahrwerk. Da kann man den Wagen auch ein wenig absenken, wenn man mal was Schweres zu beladen hat, bis zu 4 cm. Hat das der Vorgänger auch schon? Nee. Mit dem Knöpfchen einfach ziehen, dann geht der Wagen ein bisschen runter. Jawohl. Nur hier die Knöpfe sind ein bisschen anders, wie wir gleich sehen. Ja. Das Lenkrad sah auch ein bisschen anders aus. Inwiefern? Vom Zug her. Stoff. Okay. Davor war es Leder. Ja. Also jetzt halt. Also ich würde sagen, wir fangen an einfach mit der Verknüpfung. So. Die fehlen, das geben Sie einfach ab. Ja, Vega, was sagst du? Ja, ist schon geil. Also irgendwie am Anfang habe ich mich zwar drauf gefreut, aber ja, war okay, cool. Aber jetzt, wenn man das Ding so in live sieht, schon geil. Ist halt schon schön, wenn man es so zum Anfassen, schön weich, alles leuchtet. Let's go. So, hier ist es also. Der schöne V8-Motor, den hört man natürlich direkt. Das ist auch das, was ich vorhin gemeint hatte. Eins der letzten seiner Art. Ich meine, AMGs gibt es natürlich auch weiterhin noch, aber die V8-Motoren ja so gut wie nicht mehr, beziehungsweise nur noch bei S-Klasse und sowas meines Wissens nach. Und deswegen fand ich es auch schön, nochmal einen zu haben, die schönen 8-Zylinder, weil so sehr man auch mit dem Sound arbeiten kann bei Auspuffklappen und sowas, aber ein 8-Zylinder ist und bleibt einfach ein 8-Zylinder. Ansonsten 510 PS. Das ist natürlich auch eine schöne Sache und vor allem Allrad. Deswegen ist er auch im Vergleich zu den Modellen aus der gleichen Kategorie, also sprich C-Klasse, Limousine, Cabrio, Coupé etc. von der Beschleunigung von 0 auf 100 einen Ticken schneller meines Wissens nach. Ich glaube 3,8 Sekunden. Und das liegt daran, weil er die Kraft einfach besser auf die Straße bringt. 4 Liter Biturbo, 8 Zylinder, 510 PS, 700 Newtonmeter und das alles auf 4 Räder verteilt ist natürlich was anderes als auf 2 Räder. Genau, so viel im Prinzip dazu. Ansonsten, Verbrauch weiß ich jetzt nicht auswendig, aber das ist eigentlich auch in der Regel nicht der Grund, warum man sich so ein Auto kauft. Essentiell sind natürlich die Trittbretter, dass man leichter ins Auto reinkommt. Let's go. So, erste Fahrt ist rum, erfolgreich. Hat auf jeden Fall Spaß gemacht. Ich habe es auch gerade schon gesagt. Ich freue mich, wenn ich das Fahrzeug bestelle,
Und jetzt, wo wir es abgeholt haben, habe ich mich noch mehr gefreut. Gerade wo ich es gesehen habe, da habe ich gesagt, okay, es war auf jeden Fall die richtige Entscheidung, das zu nehmen. Aber jetzt auch so die erste Fahrt, wenn man dann so alles sieht, wie alles funktioniert, so die verschiedenen Fahrmodi auch durchklickt, das macht dann schon noch mal Spaß und es bestärkt einen noch mal in der Entscheidung zu sagen, okay, es war definitiv auch das Richtige und war auf jeden Fall auch cool. Und ich vergleiche das gerne aus unternehmerischer Sicht mit einer Art Trophäen. Beispiel: ein Fußballspieler, der irgendwo für sich selber Fußballer des Jahres wird oder ähnliches, der hat eine Trophäe, die er sich in den Schrank stellen kann. Oder wenn man irgendwie die Champions League gewinnt. Oder. Und wir als Unternehmer haben in der Regel solche Trophäen nicht, beziehungsweise keine Auszeichnungen, keine Awards insofern. Und ich finde es immer wichtig, zum Thema Erfolgserlebnisse, dass man sich gewisse Erfolgserlebnisse auch visualisiert. Und gerade bei so einem Auto ist es einfach so, das ist für mich wie eine Art Trophäe, zu sagen, hey, guck mal, ich habe mir was erarbeitet, ich habe was geleistet, also habe ich mir auch was gegönnt. Und diesen Erfolg, den kann ich für mich in gewisser Weise zelebrieren und das erinnert mich auch irgendwo ein Stück weit immer daran. Das ist natürlich auch Kindheitstraum, Vision Board etc. und sich diese Träume eben auch zu erfüllen. So, und da ist das Auto quasi ein Synonym für eine Trophäe. Jeder hat auf seine Art und Weise auch eine Art Statussymbol. Bei dem einen mögen das vielleicht Autos sein, bei dem anderen mag das vielleicht ein Urlaub sein oder es mag eine Uhr sein oder irgendwas anderes. Also sprich eine Art Hobby, ein Interesse, wofür man sich begeistern kann. Und wie gesagt, bei mir sind es eben Autos, bei jemand anderem mag das auch was ganz anderes sein. Wichtig ist es für sich, sein Interesse, sein Hobby herauszufinden und dann sich eben auch mal zu belohnen, weil, wie gesagt, das ist so der Motivator, das ist der Schlüssel dazu, weil wenn ich mich nie belohne, dann habe ich auch irgendwann keine Lust mehr zu arbeiten, weil mein Unterbewusstsein sich selber die Frage stellt, warum machst du das eigentlich jeden Tag? Warum stehst du so früh auf? Warum machst du deine Routinen, deine Disziplin? Die ganzen Sachen, die ich euch in den letzten Videos beschrieben habe, warum machst du das denn eigentlich, wenn du dich selber nie belohnst? Und deswegen sind solche Sachen eben sehr, sehr wichtig. Warum ist es jetzt also ausgerechnet dieses Auto geworden? Also Punkt 1, Mercedes, muss man natürlich sagen, ich bin in Sindelfingen aufgewachsen, ich habe schon immer den Bezug dazu gehabt und meine letzten Geschäftswagen waren eigentlich auch schon immer ein Mercedes und deswegen, ich mag die Marke einfach. Andererseits muss ich auch sagen, schon seit ich mich mal mit dem Thema AMG auseinandergesetzt habe, hat man so gesagt, boah, mal ein C63, das wäre schon mal geil. Und das waren eigentlich immer 8-Zylinder und natürlich hat sich über die Zeit hinweg was verändert und deswegen habe ich jetzt gesagt, hey, solange es die Möglichkeit noch gibt und solange man so ein Auto noch kaufen kann bzw. leasen kann, möchte ich das schon auch noch mal gemacht haben. Wie gesagt, danach sind es keine 8-Zylinder mehr, es gibt sicherlich andere tolle Autos, aber für mich war das einmal so, Mercedes finde ich cool, ein AMG, einen echten AMG zu haben, finde ich auf jeden Fall auch cool und deswegen habe ich gesagt, komm, nimm das Ding noch, solange es das gibt und danach schauen wir weiter. Und das ist jetzt auch geleastes Fahrzeug und ja, wie gesagt, nach 2 Jahren gibt es dann was Neues. Abschließend ist es mir aber trotzdem auch auf jeden Fall noch wichtig, auch noch zu sagen, für euch, wenn ihr euch das Video anschaut und vielleicht sagt ihr, okay, ist cool, aber ich bin noch nicht an dem Punkt. Ich feiere nächstes Jahr mein 10-jähriges Selbstständigkeitsjubiläum. Das heißt, es hat fast 10 Jahre gedauert, bis ich an dem Punkt bin. Heißt nicht, dass es zwangsläufig bei jedem so lange dauert, aber nichtsdestotrotz, es zahlt sich aus, einfach auch am Ball zu bleiben, diese dauerhafte Motivation über die Jahre davor hin aufzubringen, wo man Erfolg nicht sieht anhand von solcher Trophäen, wo sich Erfolg noch nicht in der Form einstellt, aber am Ende vom Tag kann ich sagen, es hat sich auf jeden Fall gelohnt und ich würde es wirklich jedem auch weiterhin empfehlen und es ist auch nicht das Endziel, auch hier wieder. Ich habe es beim Porsche schon gesagt, es war nicht das Endziel, das ist es hier genauso wenig, weil der Weg ist das Ziel. Es ist immer spannend, neue Dinge, neue Errungenschaften sich zu gönnen, neue Trophäen sich zu erarbeiten, aber auch Step by Step sich einfach weiterzuentwickeln. Das sind nicht die wichtigsten Sachen, aber es sind weitere wichtige Schritte auf dem Weg des Unternehmertums hin zu anderen Zielen und anderen großen Herausforderungen und Aufgaben. Und das kann ich wirklich, wie gesagt, nur jedem empfehlen. Der Weg ist das Ziel. Man muss Spaß dabei haben. Dann kommen eben auch solche Sachen wie mal ein Auto, eine Uhr oder sonstige Sachen, die man eben an seinem Vision Board hat. Und ansonsten dranbleiben lohnt sich. Und bevor wir es vergessen, das Wichtigste ist natürlich der Sound.